Weihnachtsfeier bei Romeis und Experts, das heißt gutes Essen, entspannte Atmosphäre und ein stimmungsvolles Programm. Nicht zuletzt wegen der jährlichen Romy Awards. Selbst ich habe dieses Jahr einen gewonnen in der Kategorie Greatest Socializer. Passend. Dieser chillig laufende Dude hier, das ist Chris von unseren Ad-Experts und er feierte kürzlich 10 Jahre bei uns im Unternehmen. Hier sieht man ihm, wie ihm Ben Romeis ein kleines Präsent als Zeichen der Wertschätzung überreicht. Denn wir wissen ja alle, der Mensch steht bei uns im Mittelpunkt. In diesem Sinne wünschen wir euch frohe Weihnachten.